Und jetzt meine Top 6, was ich in Barcelona so richtig Hammer fand. Tapas. Es gibt so viel coole Auswahl an leckeren Speisen und Spezialitäten, die man probieren kann. Und das alles für 2-3 Euro. In deutschen Bars und Restaurants findet man dann doch nur Paris. Let the dogs out. Ja, das nächste ist eindeutig die Hunde, denn die meisten Hunde laufen in Barcelona ohne Leine. Das fand ich irgendwie total schön, weil alle super lieb und nah trotzdem am Herrchen gegangen sind. Drittens, auf jeden Fall ein Punkt, was mich in Deutschland hart nerven würde, und zwar die Straßen in Barcelona sind fast alles Einbahnstraßen. Das führt aber dazu, dass es so quasi kein Verkehrschaos gibt. Fand ich auf jeden Fall sehr beeindruckend. Noch dazu, dass auf den meisten Straßen so eigene Abschnitte für Fahrradfahrer war und sogar eigene Ampeln. Das macht uns Drahtesel-Akteuren auf jeden Fall das Leben einfacher und man kommt so deutlich schneller durch die Stadt. Das habe ich eigentlich erst gelernt, als ich in Barcelona war. Barcelona gehört tatsächlich zu den homofreundlichsten Städten Europas. Und das habe ich dann vor Ort auch gemerkt. Es war ganz normal, dass überall Pride-Flaggen hingen. Es war ganz normal, dass da Leute Händchen halten durch die Stadt gelaufen sind. Denn love is love. Ein Vorteil hatte Barcelona auf jeden Fall noch, und zwar der öffentliche Nahverkehr. Man kam nicht nur schnell von hier nach da, sondern die Metros, Busse und was es sonst noch gab, waren alle super klimatisiert. Und der letzte Punkt ist, dass man sich einchecken konnte, und zwar bevor man in die Bahn einsteigt. Das führt dazu, dass es weniger Schwarzfahrer gibt und man wird auch nicht kontrolliert in der Bahn. Und das macht das Leben dann doch ein bisschen einfacher. Finally sechstens, das sind die vielen Trinkbrunnen. Wie in Rom gibt es nämlich auch in Barcelona ganz viele Möglichkeiten, unterwegs einfach mal ein bisschen Wasser zu ergattern, und das kostenlos. Das schmeckt jetzt nicht gerade hammerlecker, aber zum Überleben reicht es gerade in der Hitze, und von daher Daumen nach oben.